Die zu veräußernde Vierzimmerwohnung befindet sich in Mettmann. Die Immobilie wurde 1986 erbaut und wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über ein Badezimmer, 3 Schlafzimmer sowie eine Gästetoilette. Die Dachgeschosswohnung bietet eine Wohnfläche von 120 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Wohnung beläuft sich auf 269.000 Euro. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gerne zur Verfügung.